weiß noch ganz genau, wann ich durchdreht bin. Und ich sagte, wie es ist, so schlecht war es nicht. So viel Gefühl wie ein Echo, das im Weltraum steht. Und wie ich so flieg, war ich nimmer ich. Aber nicht, weil ich nix gewusst hätt, nein. Ich hab's endlich kapiert. Mach mich das närrisch, mach mich das närrisch, mach mich das närrisch, wahrscheinlich schon. Und ich hoffe, dir geht's so gut, wie es vorher noch nie war. Aber pass auf, ich rotte, pass auf. Hey, was meinst, hey, was meinst, hey, was meinst, wer du glaubst, wer's bist? Ha, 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 dass ich nicht los. Du glaubst, du schaffst da auch. Ich glaub, du bist närrisch. Ich glaub, du bist närrisch. Ich glaub, du bist närrisch. Grad wie ich. Meine Helden haben sie gern weit aus dem Fenster gelehnt. So wollte ich immer werden, schon so lang wie ich denk. Und wie ich klar war, hat's recht schön hergeschaut. Ist kein Zufall, dass mich heute da gibt. Und hab ich's geschafft, kann's mich umhauen. Vielleicht bin ich närrisch, vielleicht bist du närrisch, vielleicht sind wir närrisch, wahrscheinlich schon. Vielleicht bin ich närrisch, vielleicht bist du närrisch. Vielleicht sind wir närrisch, wahrscheinlich schon. Uiuiui, das war Närrisch oder Crazy von Gnarls Barkley. Ein Song, der nur, damit man es so ein bisschen in die Richtung bringt, wie alt der ist, 18 Jahre, 2005 oder 6 ist er rausgekommen. Ich habe es jetzt vergessen. War, glaube ich, der erste Song, soweit ich das noch in Erinnerung habe, das war damals eine große Sache, das war, glaube ich, der erste Song, der durchs Internet auf Platz 1 gekommen ist. Ja? Der eine Internetsensation war und dadurch dann praktisch zu einem Radio-Hit geworden ist oder zu überhaupt einem Hit geworden ist, auch in die Charts und so weiter, was damals, wie gesagt, eine große Sache war. Das war irgendwie so wie, oh krass, das Internet hat ganz schön gewucht. Ne? War wahrscheinlich nicht der erste Song, der durchs Internet viral gegangen ist, aber der erste, der auf Platz 1 deswegen irgendwie gegangen ist. Irgendwie so war das. Nagelt's mich nicht fest. Das tut so weh. Ja, ich habe den Song
damals ziemlich cool gefunden. Die ganze Platten tatsächlich. Saint Elsewhere heißt die. Das ist die erste von Gnarls-Barkley. Die haben bloß 2 gemacht. Das ist eine Kollaboration gewesen zwischen einem Typen, den ich auch sehr cool finde, DJ Danger Mouse, und dem Sänger. Ja, also dieser Sänger, dieser dicke, glatzköpfige, mit den unglaublich vielen Zähnen, ist nicht der Gnarls oder so. Oder der Herr Barkley. Die heißen alle zwei anders. Es ist ein Duo eigentlich zwischen, wie gesagt, DJ Danger Mouse, dieser super Musiker ist, der mit coole Leuten zusammengearbeitet hat. Der hat auch ein bisschen später hat der YouTube, der hat YouTube produziert. U2 produziert. Und viele andere, mit vielen anderen zusammengearbeitet. Sparkle heißt auch, wer das nicht kennt, checkt einmal Sparkle heißt aus. Ja, und genau, und die zwei und der Sänger, ich weiß nicht mehr, wie der Sänger-Typ, CeeLo Green, geheißen hat, die zwei haben praktisch 2 Platten miteinander gemacht und das war's dann auch wieder. Jeder ist dann, hat dann wieder eine andere Richtung eingeschlagen. Aber die erste Platten von ihnen, die der große Hit war, die Saint Elsewhere, wie gesagt, kann man gerne mal auschecken. Soweit ich weiß nicht, ob das irgendwie ein Bonustrack war auf der Platten oder ob der da offiziell drauf war, aber ich glaube, er war offiziell drauf. Ein sehr, sehr cooles Cover, sehr kraftvolles Cover von die Violent Femmes, Gone Daddy Gone. Gone Daddy Gone, Love is gone, it's gone Daddy Gone. Super Version, hat mir auch total gut getaugt. Bin ein Riesenfan von den Violent Femmes. Und genau, die ganze Platten, sehr cool, sehr, sehr coole Scheiben. Und ja, ich finde das auch super, dass das einmal so eine Band ist, die nicht so wie unser einer jetzt nicht ewig Jahre, Jahrzehnte rumhängt, eine Platten nach der anderen macht, sondern einfach mal 2 Platten raushauen. Ich weiß nicht, ob sie die zerstritten haben oder irgend sowas, das weiß ich jetzt nicht, aber einfach mal 2 Platten raushauen und gut ist. Fertig, Ende mit der Diskussion, passt, alles gesagt, macht jeder wieder was anderes. Sehr, sehr ansprechendes Konzept, muss ich sagen. Ja, jetzt glaube ich, ist genug gelabert, jetzt habe ich glaube ich mehr gelabert, als ich gesungen habe. Und damit schließe ich ab. Ihr wisst, was zum Tor ist. Klickt auf alle Buttons, die da irgendwo rumhängen. Wer mich unterstützen will, schaut's in der Beschreibung. Und jetzt kämen monatliche Unterstützer von mir. Jetzt kämen meine Patreons.